Hallo, hier ist der Ofenbaumeister Ingo von Haag und heute sind wir zu Gast bei der Familie Pürkner in Düsseldorf. Die Pürkners haben sich einen Selbstbausatz gekauft für einen schönen Kamin, den Herrn Pürkner mit seinen Freunden aufbauen will. Das werden wir heute begleiten. Den Kamin habe ich direkt mitgebracht und den bringen wir jetzt mal ins Haus. Alles hin. So, der Anschluss ist hier gemacht. Man braucht nicht immer so ein schweres Gerät. Man kann es auch mit einer Bohrmaschine perforieren, dann den Anschluss einstemmen. Schau mal, ob das passt. Gut, noch ein bisschen nachstemmen. Sieht gut aus. Also wir sind schon wieder einen Schritt weiter hier. So, der Kamin ist jetzt angekommen im Wohnzimmer. Ich würde jedem Selbstbau auch anraten, das hier genauso darzulegen. Aber ich möchte gerne Herrn Pürkner mal fragen, Herr Pürkner, warum haben Sie sich für den Selbstaufbau entschieden? Ja, wir haben dieses Jahr unsere Wohnung generalrenoviert, altersgerecht hergerichtet. Und unser Freund Pompeo hat schon ziemlich gute Erfahrungen mit den Haag-Kaminen gemacht. Er hat schon den einen aufgebaut und hat sehr gute Erfahrungen damit gemacht. Und dann haben wir uns eben für den Selbstbau entschieden und haben uns den Kamin bestellt bei Haag. Wir werden sehen, wie es weitergeht hier. Vielen Dank. Und dann gucke ich mir das gleich. Ne? Zack, zack, kann immer gleich. 65, 92. So, hier sind wir 4 Stunden weiter. Die Isolierung ist montiert worden. Der nächste Schritt wäre jetzt Einstellen des Heizansatzes mit Anschluss an die Frischluft und an den Schornstein. So langsam kann man erkennen, was es wird. Der Sockel ist eingerichtet, der Heizansatz ist angeschlossen an den Schornstein. Das ist jetzt der Zeitpunkt, wo der Schornsteinfeger die Abnahme erteilt. Und der wird gleich kommen. So, der Schornsteinfeger war vorhin hier. Abnahme erteilt, wunderbar. Wir werden jetzt gleich weitermachen. Die Jungs sind gerade noch draußen und ich denke, wir haben jetzt noch so 2-3 Stunden zu tun. Ja. So, es ist schon Nachmittag geworden. Kamin ist fast fertig, fehlen noch 2 Teile. Die sind schwer, deswegen bleibe ich jetzt dabei und helfe ein wenig mit. Unser Kamin ist fertig, wie ihr gesehen habt, ganz einfach zu bauen. Die Jungs haben einen Tag gebraucht. Der Familie Pürkner wünsche ich viel Freude damit. Das war's, euer Ingo von Haag.